Hast du dieses Outdoor-Werkzeug schon mal gesehen und sogar ausprobiert? Was kann diese Handkettensäge? Besonders scharf sehen die Sägezähne ja nicht aus. Dieses Exemplar hat aber richtige Handgriffe, die man anbringen muss. Und jetzt brauchen wir einen Ast. Beim ersten Versuch ist mir eine Schlaufe vom Haken gerutscht. Also musste ich das besser festmachen. Nächster Versuch. Das ging erstaunlich gut und von den Zähnen schaut es ganz schön stabil aus. Die kommt jetzt auf jeden Fall öfter mit.